Ja, Stinky. Nur ein bisschen Mama, nur ein bisschen. Ja, wer frisch denn hier? Du bitte, ich euch, du bitte. Ich hab immer frisch. Ja, du, ja, du. Fröserung, Fröserung, nein. Wer kommt da? Shemi. Shemi, du, du, du Arsch. Shemi, mach was Süßes. Ja, doch. Das ist einfach, oder? Und beobachte uns. Ich kann keinen. Nein, ich kann mir in den Arsch reinkriechen. Ja, ich kann nicht gehen weg. Ja, ich kann nicht gehen weg. Ich bin nicht erschrocken. Ich hätte die blöde Kuh nicht erschrocken. So eine blöde Kuh. Na, was ist jetzt schon wieder? Kann ich nicht andere Leute dissen? Ach. Zu viel Intelligenz halt. Hier würde ich wollen sie. ... ... Das war's für heute.